Irish Berlin, Warenkunde. Kapitel 2, Regenkleidung. Ehrlich gesagt habe ich außer Gene Kelly noch niemanden im Regen singen sehen. Schon gar nicht auf dem Fahrrad. Da heißt es, die Zähne zusammenbeißen, sich nicht im weiten Cape verfangen und auf das unterirdische Sexappeal von Funktionskleidung pfeifen. Naja, immerhin dies. Anders geht's mit der charmanten Fahrrad- und Regenkleidung von Georgia in Dublin. Sie schneidert Jacken, Westen, Gamaschen, Handschuhe und Wickelröcke, deretwegen man sich auf Regentage freuen kann. Auch hierzulande. Ohne dies ist fast alles im Leben eine Frage der Einstellung. Während im Deutschen schon bei leicht durchwachsener Wetterlage der Ausdruck Mistwetter zum Einsatz kommt, heißt es in Irland fast immer als erstes »Nice day today, isn't it?« Noch wenn es junge Hunde regnet, wird die blumige Umschreibung vom Soft Weather herangezogen. Bei Dauerregen lässt sich der Wetterbericht am dritten Tag mit einem aufmunternden It won't last würzen. Die Iren deklarieren ihr wechselvolles Klima als Four Seasons on a Monday. Die Sommer sind nass und kalt, die Winter durchaus nass und warm. Oder wie meine irische Freundin Mary unterscheidet, There are rainy days and wet rainy days. Die elegante, farbenfrohe Kleidung von Georgia folgt nicht dem Lehrsatz, es gibt kein schlechtes Wetter, nur unpassende Kleidung, sondern sie weist mutig und stilvoll über diese Effizienz hinaus. Schließlich soll sich Kleiden auch Spaß machen.